Ja, Moment. Da steht ja nichts an. Wie war das mit keine Nerds? Guck mal nach rechts.
Neun Leute. Willst du damit fliegen? Nur wie groß das ist. Aua. Nein, und klein ist das?
Station in Frankfurt wird es Gate A20 sein, A20. Our arrival position will be gate A20, A20 Frankfurt.
Fahrgäste, bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt. Wir hier unsere Fahrposition erreicht haben, die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet sind und öffnen Sie erst dann vorsichtig die Gepäckfächer, sodass keine Gegenstände herausfallen. Überprüfen Sie auch noch einmal Ihre Brieftasche, damit Sie hier an Bord nicht vergessen. So können Sie Thomas Bach und die gesamte Crew möchten sich bedanken, dass Sie heute auf dem Lufthansa Starline Flug waren. Wir wünschen Ihnen jetzt einen recht angenehmen, ausgeglichenen Abend und falls Sie noch einmal mit der Reise vorliegen haben, einen sicheren und angenehmen. Nochmal vielen Dank und auf Wiedersehen. Take it back. Cabin crew, all doors in park. Thank you. Habe ich noch gar nicht mitgekriegt. Das wahrscheinlich. Ja, ja.